Servus, grüezi und hallo, herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Forza Horizon 4 mit dem lieben Manu und dem lieben Trucks. Das erste Mal mit Trucks. Hallo. Bin der Coca-Cola-Mann. Ich bin der Faulix-Truck. Ich hab noch überall bepickt. Hashtag no Werbung. No promo. Ah, ich bin It's all for Eigenwerbung und so. Ich bin gespannt. Ich bin der Einzige mit einem MB-Truck. Na, du hast einen MB Unimog. Mit Unimog. Ihr seid so alle mit einem MB-Truck, das ist jetzt ein bisschen unfair. Bei mir ist überall Werbung oben. Oh, nein, hinten hab ich vergessen. Ja, hinten hast du vergessen, aber seitlich ist riesengroß. Ich seh nicht einmal die Straße. Hallo? Ich seh da nur solche Schubsis überall vor mir. Ja, Blut, was ist denn das für ein Zwickrad? Ja. So ein Gefickrad. Weißt, mit einem Truck fährt man halt auch die engste Stelle, die es gibt. Hat der aber gutes Handling, der Unimog. Ja, meiner. Ja, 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 ja. Oh, jetzt war ich aber fast angestanden, oder? Nehmen wir die zweite Ausfahrt, Durchfahrt. Ich nehm auch die zweite und so ein Problem. Ja, allgemein ein Kurvenproblem. Oh, leck! Oh, leck, nicht da, oh, leck hat Urlaub. Unimog kann das schon. Ich kann eh keinen vorbeilassen, weil ich breiter wie die Hälfte von der Straße bin. Breiter als der Türsteher. Breiter als der Türsteher. Guckst du, Faulix? Noch mehr Faulix. Guckst du, Faulix? Noch mehr Faulix. Wo ist denn das eh schon wieder? Dirt-Veranstaltung, Blutsack. Oh, leck. Ja, doch nicht so gut. Das Handling wird gemordet. Jetzt geht's ab. Da ist er gemacht. Ah. Ich bin ja schon mal so einen Brauereibus gefahren. Ja. Weißt du, was mein Problem war? Die lassen sich so hart schalten, ich hab nicht einmal Gang eingebracht. Ja, ja. Das war so ein uralter Lastwagen-Brauereibus, die was selber haben zum Bier ausfahren. Und die Gang, die hast du eindremmeln müssen mit so einer Gewalt. Also ich meine, ich reiß jetzt an den Schalthebel los. Oh, oh, oh. Abbremsen. Oh, leck mich am Arsch! Monkey! Ja. Hallo. Alter, ich komm nicht weg. Nein, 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 der Faulix-Bus. Es ist unser Tourbus. Oh Gott, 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 oh Gott. Möchtest du vorbei? Ja. Ah, voran. Du hast mehr Highspeed wie ich. Highspeed. Du musst kein wieder beim Gaff halten. Aber Handling hab ich halt keins. Ah, ja, nicht viel. Aber für die Kurven gelangt. Oh, es hat gelangt. Alex. Jetzt wird's knapp, jetzt wird's knapp. Oh, leck. Ich hab's nicht geschafft. Also, ich bin im neunten Gang. Jetzt hab ich noch zwei Plätze verloren. Ich bin im achten. Schade. Super Rennen, würd ich sagen. Perfekt, passt. Ja, so kann's weitergehen. Passt. Lass mal gehen. Oh. Ich muss noch was lunken. Also der Unimog ist besser, wie ich mir gedacht hab. Ich hab auch spekuliert, ob ich ihn nehm, aber ich hab mir dann nicht getraut. Ah, der ist gar nicht so zopfert. Und ich will scheiß auch die Werbung um. Der Faulix Tourbus. Der Faulix Tourbus, das seh ich uns schon. Alle. Also unterstützt uns weiter, dann können wir jetzt eigentlich mit dem Faulix Tourbus. Wir kommen jetzt auch in deine Stadt. Wir kommen jetzt auch in deine Stadt. Hinter der Hälfte mit Bierkasten angefüllt. Geht schon. Geht schon. Alle. Oh, Leute. Für jedes Abo gibt's jetzt Freibier. Wenn du das leisten kannst, bitte. Ja, aber es wird kritisch. Ja, ich seh gar nix. Hast du mit dir eine kleine Mini-Kachei da? Und ich hab so ein Zelt oben drauf. Ja, nur weil du einen Bundeswehrausflug machst. Oh, da seh ich mich. Ja, ja, ich dich auch. KI hat dich auch gesehen, KI in höchstem Maßen verwirrt. Ich kann die Lastwagen andrängen. Ist das cool? Oh, leider, okay. Ich hab keine Chance. Jetzt fahren wir wieder gescheit. Ist das die Strecke, wo jetzt die harte Linkskurve? Ja. Ja. Das ist die Rechtskurve kommt und dann geht's bergauf. Das ist der Rundkurs, den wo wir schon so oft gefahren haben. Ich halte die ganz KI auf. Ich komm nicht um Kurven um, aber es ist wurscht. Hauptsach bergo is er schnell. Oi, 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 oi. Oh, leck. Oh, oh. Ja, ja. Hey. Hoi mit dir. Alle hopp. Geh um jetzt! Da seh ich mich. Geht schon. Ich hätt en doch noch a weng. Ich hätt en doch noch a weng umtunen sollen. Weißt, was das Schlimme war? Ich hab das Auto auf die Straße gesetzt, den Truck. Ja, ich bin noch net Probe gefahren, ehrlich gesagt. Ja, ich schon ganz kurz. Oft fahr ich so weg von meinem Haus. Hön, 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 hön. Da immer Getriebe, du musst länger sein. Oft da ist Getriebe auf maximal lang gezogen. Jetzt geht's a weng. Aber vorher war auch schalten, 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 schalten. Und dann hast du gedacht, jawohl, da seh ich mich. Ah, du musst Geschwindigkeit, ja, deswegen bin ich Geschwindigkeit so gut und nicht Beschleunigung. Ah, mei Leit. Ja, ich hab gar nix. Ich hab gar nix, ja, noch nimmer. Ja, noch nimmer, das du jetzt. Ja, die Werbung hinten drauf. Das stimmt. Ja, die Werbung hinten drauf, aber Coca-Cola. Fast richtig. Ganz langsam in die Kurve nei. Ja, ja, das denken wir ja. Dann außer beschleunigen. Wie ein Tiger muss ich außer beschleunigen. Wie ein Tiger. Warum beschleunigt der auch von der Kurve raus? Ah, extrem. Querbeschleunigung, mein ich, 2,0 oder so. Okay. Ja, wenn ich die Handbremse so tipp. Da hinten kommt er. Er sticht von der Menge aus mit seinem grünen Auto. Der Hyperbus ist das. Ja, ja, du holst mich noch ein. Ja, was ist denn das? Ja gut, du hast Allrad, weil der standardmäßig Allrad hat. Yes, Sir. Und ich krieg Kurven nicht, das ist mein Problem. Ja, nicht, ich muss so stark abbremsen, aber mich kann ich überall fast überholen. Mann, ich muss mal auf den hinten. Ja, ja. Oh, da brennt der um Kurven. Oh, leck mich am Arsch. Ja, ich kann nicht anders. Sonst fährt mir keiner davon. Ich kann nicht anders. Musst du mal ein wenig aufhalten. Ja, ey, ich fahr da ja vor mein Rennen. Du brauchst du nicht, Alter. Ja, du, ja, kein Problem. Bergan hab ich eh wieder einen Geschwindigkeitsvorteil, aber grad dauern's mir ein wenig an. Und bergan hast du gegen mich keinen Vorteil. Ja, gegen dich nicht. Weil du bist ja brutal. Ole, ole. Wieder ein wenig aufhalten. Das macht Spaß. Ole. Ja, die ganze Kolonne hinter mir. Ja, ja. Aber jetzt zeig ich davon, jetzt ist gut. Na, wirklich. Fühlt euch. Der Unimog ist unterwegs. Ja, ja, ich brauch noch ein wenig um Kurven rum. Oh, leck! Oh, Blutsack. Treibst denn du? Ja, ja, ich hab mir Gegend ein wenig angeschaut. Ach so, bitte, Monkey. Ich wollt dir den Sieg schenken. Das ist aber nett von dir, das ist mein erster heut. Stimmt. Fährst mit mir ins Ziel, geh weiter. Ja, fahr an. Passt schon. Ja, geh weiter, fahren wir miteinander. Ja, fahr an. Ich bin sowieso schnell auf der Geraden. Ja, stimmt. Warum bin ich eigentlich langsamer? Ach, gemeinsam durch die Kurve. Ja, nimmt sie wieder eng, sehr klar. Ich mag. Aber wart noch geschwind, ich komm gleich. Ja, ja, ich warte. Felix! Einfach alles aufhalten. Langsam wie fuck um ins Ziel rein. Aber was hast denn du jetzt angestellt? Warum? Wo bist denn du hingefahren? Ja, ich hab mit der Handbremse, wollt ich ein wenig rumdriften, da um Kurven rumkommen und dann ist halt sowas rausgekommen. Ach so. Ja, schon gedacht, was treibt der denn jetzt? Passiert halt, wenn man einen Heckantrieb hat. Naja, gut. Da kann sowas schon mal passieren. Sowieso. Ja, mei, das hilft alles eh nix. Schon wieder Rundkurs, jawohl, da freu ich mich, da seh ich mich. Ich nicht. Enge Kurven fallen mir wieder. Eng mag es. Ja, ein Radstampfer, 4,50 Meter, aber das tut ihm nix. Hauptsache eng. Kenn mich wohl um. Hauptsache eng. Das mag ich das. Oh, Leit. Da seh ich mich. Ich seh wieder die Straße. Ja, ja, ich seh di aa. Ah, das ist Manuel. Ja, grüß dich. So ein Panzer. Na. Kann man schon sauber einhalten mit Unimog. Ja, ja. Da hast du was. Oida! Wie e KI damit beschäftigt ist, mich anzudrängen. Ja, danke. Okay, Vierte. Was denn? Dafür bin ich jetzt aufgehalten worden. Ist jetzt zu dir umgefahren? Ja, freilich. Mir vor die Schnauzen. Also mein Hack geht da, dass ich einen Checkpoint noch erwische, weil ich grad raus. Ja, ja, das zahlt eh. So, jetzt bin ich vorn. Jetzt halten wir mal die ganze Bagage da ein wenig auf. Manuel, kommst du durch? Ja, ja, ich brauch ein wenig. Ja, das sind meine Beschleunigungsproblemchen. Nur zack und KI-Problemchen. Weiß ich selber, um Kurven rum, das ist ganz schön schwierig. Ja, schon. Ja, ja, hey. Kommst du eh schon? Ja, ja. Und eine da, ist slow. Brauchst du nicht alle aufhalten. Ach so, kann ich schon fahren? Ja, freilich. Ah, gut, fahren wir. Alter, wie der da fährt. Oh, leck mich am Arsch. Du zeigst der Fahrer, das ist der Hammer. Ja, grad geht's, aber es sind Winterreifen, meine ich. Ja, das kann gut sein, weil ich bin mir nicht sicher. Ich glaub, ich hab standardmäßig um. Oh, leck. Leck mich, Sammy. Aber das ist dein Gebiet. Das kennt man. Ah, der Unimog. Im Wald daheim. Ja, ja. Grünzinger magst du das anscheinend. Alle. Das war doch das. Mei, die Erfahrung ist noch nicht so da. Aber das wird schon. So, ab da, Lader. Ja. Weiß nicht. Hallo, halt die Gosch. Halt die Gosch. Kann auch nix dafür. Ah, der Unimog, das ist ein Tier. Weißt, das letzte Rennen hat er die gewinnen lassen. Ja. Sonst hätt's eh noch keins gewonnen heut. Nein. Also, absolut gar nicht. Also freu dich, dass du ein Rennen hast, da wo du tuned hast dafür. Das, wo ich dominieren kann. Oh, Blutsack. Ja, der Unimog, das ist ja so ein Viech. Sag ich. Sicher, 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 sicher willst du nicht nochmal. Ja. Kann alle Kurven fast Vollgas fahren. Ja, ja. Wirklich? Ja, ja. Du siehst dann im Video mehr quer wie wie Vollgas. Hey, zack. Ist schon der Hammer. Mann. Nur noch mal geschwind Schleichwerbung. Faulix, Faulix, also Faulix! Ich muss ganz ehrlich sagen, mehr war nicht drin gewesen. Was denn? Ich kann KI hinter mir halten. Also, aber nicht davor fahren. Ja, gleich. Der Mister Morgan ist hinter mir, ja. Der kann mich nicht überholen, aber ich komm nicht davor. Morgan! Na, Hund. Kommt es schon? Ja, ja. Ganz knapp hinter dir. Ah, darfst du. Ah, war geschickt. Lass mal reingehen. Ich wollt mich jetzt eigentlich quer hinstellen und wollt schauen, wenn es kommt, dass mir einer das Ziel schießt, aber da bist du unsichtbar. Ja, wenn's länger stehst, schon. Schade. Leute, das war's mal wieder mit Forza Horizon 4, mit den Trucks, das erste Mal. Hat eigentlich relativ gut ausgeschaut. Ja. Wir sehen uns zu der nächsten Folge von Forza wieder am Sonntag. Ja, da bin ich dann auch schon wieder daheim von Urlaub, leider. Ja, ja, leider. Bis dahin wünsche ich euch aber auch eine schöne Zeit, vielleicht auch einen schönen Urlaub, wenn's gut hat. Ansonsten schaut bei den anderen Projekten vorbei, Instagram, Twitch auschecken und bis zum nächsten Mal. Leider wieder. Ciao, ciao. Tschüssikowski. I got the seal spin. No. Oh. Sí. 120K. Oi, sí, sí, sí. Oi. Hola, ma bene.